Der ist auch so low. Ich sollte nicht so deep gehen. Du weißt, in mir ist ne Diva. Mein erster Kill! Da oben steht was drin. Oh, die bin ich fast. Hallo. Okay, der ist tot aber. Hab ihn. Also das Hooken hab ich noch einigermaßen drauf. Oh. Weiß ich nicht. Wir sind absolut in pain. Ja, ich weiß. Wir haben es einfach nie verlernt. Ja, wir waren nie weg. Wir müssen es gar nicht so weit bringen, actually. Reinhard ist fast tot. Hab den einen hier vorne. Hab rein. Oh, never mind, Alter. Er wurde noch weg von uns. Okay, wir haben gewonnen. Wir waren. Weißt du auch mal wer? Hallo, Sigma. Tschüss, Sigma. Ey, da ist er unten drin. Ja. Gewonnen, ne? Yeah. Wir waren halt wirklich. Wir waren nie weg. Wir waren nie weg. Holy. Aufgehen. Ja, Felix, geraged, man. Nice, er Tracer mitgenommen. Im Moment, du hast revived und instant danach gehobt und stirbst. Komm, Bro. Im Moment, du hast Abwehr-Ult. Du bist halt, der Abwehr hast Ult und kriegst den Lucio nicht down. Ja, keiner, ne? Stabilo-Stift. Wir waren halt wirklich weg. Wir waren nie weg. Echo fliegt hier irgendwo rum. Ja, hier. Ja, ich hab auf dich gehört. Ich hab sie gesehen. Hab ihn. Der kommt mir nicht davon, Digga. Wer ist er da oben? Jetzt gerade ein Duell der Dummen. Ich verliere es. Das ist ja. Das ist ja. Das ist ja. Das ist ja. Hallo. Oh, lass ich kurz zielen und dann, zack. Loll. Mach den Abwehr weg. Nice. Hallo. Ich hab vergessen, wie viel Spaß dieses Spiel macht, wenn man einfach gut ist. Okay, Jungs, alle mal ein Stück zurück. Alle mal ein Stück zurück. Höch. Ich bin aufgepowert. Hallo, Roadhog. Neverhook first. Ich weiß, aber ich bin genau geboostet. Ja, das meine ich. Das ist eine schöne Ruhe. Nice. Nice, haben die... ... den Reinhardt. Die machen die... Roadhog. Roadhog. Quatsch, die fette Sau weg. Mach du so weg. Wichtiger. Weg mit der fetten Sau. Die Sau ist runtergefallen. Guck mal, ich mob einfach Roadhog. Er wird aber auch so krank hochgehealt. Ich hab irgendwas gehuckt. Oh, ich hab ihn nur mit der Hand gekillt. Oh, ich hab doch irgendwas gekillt. Junge, sie hackt mich durchgehend. Erst mit ihrem Stein hackt. Hat sie dich auch hackt? Mich hat sie auch hackt. Ja, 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 Ult. Ja, gut. Ich hab grad random Ult bekommen. Hallo, Risa. Ich schlaf. Ich hab mich einfach kurz mal geultet und ich wünsch dich leben gerade. Hallo. Der Bray kommt nicht gegen meine Ult an. Oh, was ist das denn, Digga? Mensch, du killst alle und dann genau in dem Moment ist es fertig. Ja, Roadhog, wir hauen uns gegenseitig weg. Aber ich hau ihn runter. Ich hab ihn direkt gewonnen. Sind alle tot, oder? Wir waren nicht weg. Jürgen, wir haben aufgeraucht zu spielen. Was denn? Was für? Ich hab ihn auch wieder gesehen. Nee, aber ich hab fett, äh, Dingenswecke. Er hat dich geholfen und ich hab geschielt dashed. Oh ja, das ist strong. Wenn er zu schlecht ist und es nicht schnell genug macht. Chilliger Double. Hallo. Der Fug. Ich brenne. Ja, hallo, Roadhog. Tschüss. Wait, haben die jetzt zu Metra Shit gemacht? Nee, die haben aber Diva Shit gemacht. Das war mein bester Hook von heut. Ich hab' mir halt dein Maul. Yeah. Work mit dir, Bro. Wo ist die denn? Ey, ein Reaper ist in uns. Ein Reaper ist tot. Ich hab den zweiten Roadhog geschubst. Einmal die Diva, einmal den Muto. War nicht tot. Genommen. Hopps, genommen. Ist mir scheißegal, ob ich sterb, Digga. Ich hab' einen Roadhog aus der Ult gehuckt und gekillt. Oh, die Diva. Ja, weg jetzt da, du Hohmann. Da war auch. Wo muss ich denn überhaupt hinzielen? Hier ist nirgendwer. Wissen, überall. Ich hab' dir gar nicht mehr gebunden am Ende. Wieso können wir verlieren denn das letzte Game? Bitte nicht. Nein. Och, 10. Nein. Ne. Rein, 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 rein. F. Haben wir zwei die einzigen, die mal auf dem Punkt waren mit der Anna? Ich weiß nicht. Okay, lass wenigstens jetzt durchlaufen. Auch wenn wir verloren haben. Der eine Lose ist ja unbefriedigend, actually. Ja, das ist echt so. Ey. Ich bin noch nicht. Bis zum nächsten Mal.